Aufsitzen! Komm. Täglich retten sie Menschenleben, sorgen für Sicherheit am Flughafen. Wir sind alarmiert worden für einen Local Standby, würden gerne in die Standby-Position am Mike verständigen. Bleibe hinten dran. Im Einsatz Feuerwehr, Sanitäter, Ärzte, Airport Security und Polizei. Ja, verstanden, wir sind sowieso direkt vor Ort. Hier ist der Direkt Rettungswagen. weiterfahren, ich glaube, es geht los. 100 Notrufe pro Tag. Feuerwehr und Rettungsdienst Pfalz, hallo. Notfall im Terminal, Rauch im Flugzeug, Reanimation im Jumbo. Eine Serie über Helfer und Retter. Wir begleiten Sie bei Ihrer Arbeit. Heute unterwegs mit Notarzt und Feuerwehr. Wir sind da. Auf Deutschlands größtem Flughafen. Der Flughafen, der zweitgrößte Stadtteil von Frankfurt. Nur Sachsenhausen ist größer, doch in keinem Bezirk werden Rettungskräfte so oft alarmiert wie am Flughafen. 30.000 Einsätze pro Jahr rund um die Uhr von Airport Security, Feuerwehr, Polizei und Rettungsdienst. Bearbeitet werden sie in der Flughafenleitstelle. Feuerwehr und Rettungsdienst Pfalz, hallo. Jo, ciao. Denker, Feuerwehrrettung? Ja. So, Achtung bitte, Neffe-Einsatz 82.1, 84.2, es geht aus. Reinkommende Maschine gemeldet, bewusstlose Person, bleibt Höhe Rollweg Lima 9 stehen. Ich wiederhole, Neffe-Einsatz 82.1, 84.2. Laufende Reha, LFZ Lima 9 stehen bleiben. Lima 9, verstanden. Bitte ein HTLF und Info Dr. Stroker im Büro. 1982 Wort auch verstanden. Also gemeldet eine Reanimation in einem landenden Flugzeug, mutmaßlich einem notlandenden Flugzeug, das weiß ich nicht. Laufende Reha im reinkommenden LFZ. Florian, Flughafen vom 89281 kommen. Ja, wir sind ja in Lima 9, wir von den Lima sind dabei. Ich bin auf der Welle und wenn irgendwas Neues gibt... Kommt da ein HTLF dazu? Ja, mache ich, klar. Bitte noch. Frankfurt noch vom Flughafen 8123 bekommen. Danke. Und zur Info, die Dame Tür 1 links anfahren. Kommt gleich, welcher Flieger ist es? 747-400. Komm. 747-400 für 1 links. Voll. Nein. Hat er zur 23, also 747-400, der an der Tür 1. Links anfahren. 82.1, 84.2 zur Information. Ein Hubwagen von euch kommt auch mit dazu. 281, verstanden. Ja. Wir haben ja mit der Rappel auch schon gesprochen. Wir sind in Lima 9 dabei. Das ist die, oder? Die, der gerade reinkommt. Da vorne, würde ich behaupten. Das ist eine 747. Also zumindest passt das vom Flugzeugmuster. 89, 17, falls noch jemand 9 von der Feuerwache 2. Kommen. Etwa 3, Thomas. In der Hubwagen von euch, wollen wir die ganze erste dran lassen oder unsere Treppe? Treppe. Mach erst mal die Treppe. 3, verstanden. Moment. Habt ihr in Kenntnis? Okay, tschö. Also das ist die Treppe von der Feuerwehr, die Rettungstreppe, die wird wahrscheinlich anleitern. Kommt noch ein Hubwagen von uns und es kann sein, dass noch Kräfte kommen. Wir sind am Reanimieren von dem Flugzeug. Flugzeug bleibt so stehen. Das ist verstanden.
jetzt zwei Möglichkeiten an Bord zu kommen. Einmal ein Hubwagen, einmal die Rettungstreppe. Jetzt müssen wir gucken einfach, wer schneller ist. Und dann rein, genau. Seid ihr schneller? Hochlaufen, seid ihr schneller. Ja. Jünger? Ja. Weitermachen, weitermachen, weitermachen. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Seit wann reanimieren Sie? Die Reanimieren seit 20 Minuten. 20 Minuten. Er kollabiert da drin, kein Ja. Messer, Puls. Ja. Absaugung fertig machen. 1, 2, weiter drücken. Du sagst, wenn du bereit bist. Ich bin bereit. So, alle weg vom Patienten. Weiter drücken. Und dann ein 7er Tubus. Ich habe kein Stethoskop. Hat jemand ein Stethoskop griffbereit? So, wir lösen ab. Du machst weiter, bitte. Versuch mal hier rumzukommen. Wir wechseln jetzt. Du gehst hoch. 3, 2, 1, 0. 1, 2. Weiter drücken. Wo sind denn die Angehörigen? Weiß jemand, wo die Angehörigen sitzen? Kann ich organisieren. Wir warten jetzt auf Busse und eine entsprechende Treppe und sie werden dann alle hinten Und 2 Stöpsel. über die Tür ganz hinten links den Flieger verlassen. Ist schon weg. Moment, warte bitte noch. So, Adrenalin ist drin. So, letzte Rhythmuskontrolle. Dann hören wir auf. Alle einverstanden? Ja, dann hören wir auf. Ja? Wir hören auf, das hat keinen Taub. Schöne Scheiße. Eine Dame in den 60ern ist irgendwie nach dem Frühstück aufs Klo gegangen, hat die Tür dann nicht mehr aufgemacht. Die Tochter hat sich Sorgen gemacht, die Flugbegleiter haben die Tür aufgemacht und da war die Dame kollabiert und leblos eben vorgefunden worden. Die Crew hat richtig reagiert, hat Herz-Lungen-Wiederbelebung gestartet. Die Maschine ist dann erst so schnell wie es eben geht hier runtergegangen. Wir haben übernommen und jetzt zusammen insgesamt eine Stunde um das Leben gekämpft, aber den Kampf verloren und die Dame ist verstorben.
Da oben auf dem relativ beengten Raum, also da muss man umsteigen über die Beine des Patienten, muss aufpassen, dass man keine Kabel rausreißt. Zeitgleich hast du vor dir, wir sind ja relativ weit vorne in der Maschine gewesen, vor dir 30 Leute sitzen, hinter dir, weiß ich nicht, 250 Leute sitzen, die natürlich auch alle gucken. Ja. Also die Intimsphäre trotzdem zu wahren. Trotzdem, dass das alles läuft, dass die Herzdruckmassage funktioniert, dass man sich regelmäßig abwechselt, geht, aber ist schwierig. Und das geht jetzt den normalen behördlichen Gang, so doof und so unleidenschaftlich das auch klingt. Jetzt ist die Polizei da, die guckt sich an, ob alles mit rechten Dingen vor sich gegangen ist. Das ist der behördliche Gang, eben an einem relativ ungünstigen Ort. Wir haben Local Standby von einem Flugzeug, das auf der 1.8 gestartet ist. Mit Vogelschlag an einem Triebwerk. Und aus Sicherheitsgründen kommt der Flieger zurück. Und wir gehen jetzt mit der Wache 1, mit dem ICAO-Zug, fahren wir in die Standby-Positionen und wir fahren dem Luftfahrzeug dazu. Und gucken mal, was wir da machen müssen. Vogelschlag auf der 1.8. 321er, Fabi. Nein, da müssen wir jetzt warten. Ihr wartet jetzt hier? Ja, definitiv. Wenn es vorangemeldet ist, wo wir wissen, dass die Maschine noch einen Moment unterwegs ist, und dann können wir uns auch darauf einstellen. Wir können nochmal die Lage so ein bisschen abklären, die Lage erörtern mit dem Zugführer, was wichtig ist, auf was wir achten müssen, und dann geht's los. Hast du geguckt, Kai? Ja, Vortragslager. Okay. Noch einen Plan. Okay. Aufsitzen. Komm. Standby auf der 07 Platz. A320. Local Standby. Wir fahren jetzt erstmal in die Standby-Position. Ja, wir sind alarmiert worden für einen Local Standby, würden gerne in die Center-Position am Mike 14. Derzeit Standort Feuerwehr. Dann bleiben wir hinten dran. Die Antwort von der BR59. Haben wir jetzt. Ja, der BR59 weiß es besser. Kontrollturm 123.2. Schönen guten Tag, wir stehen auf der Standby-Position hier G3. Wir würden gern über den Mike zu dem ICAO-Zug der Wache 2 dazustoßen, Mike 14. Ja, verstanden, genehmigt. Frei, Taxiweg Mike bis ICAO-Zug Wache 2, Mike 14. Lufthansa 3, Whisky Lima, es riecht nach Rauch, verbrannten Reifenöl, Gummi, sowas in die Richtung. Dann bleiben wir bei dem Local Standby. Ihr habt das mitgekriegt mit dem zweiten, ne? Also der erste Local Standby, der jetzt kommt, das ist ein Airbus A320. Der hat Rauchgeruch in der Kabine oder im Cockpit. Und der andere mit dem Vogelschlag kommt danach. Personenanzahl sind 139 Personen, 6 Tonnen Treibstoffmenge und keine Gefahrengüter. Das ist der nächste Flieger, der jetzt von links kommt.
aufgesetzt. Maschine rollt jetzt schon ganz normal ab über Linie 11. Wir fahren jetzt der Maschine entgegen und werden die Maschine bis zur Parkposition begleiten und dann in der Parkposition eruieren, was da passiert ist. Rechts frei. 8210 bitte bestätigen mit allen Fahrzeugen die Bahn verlassen. Jawohl, bestätigt, alle Fahrzeuge haben die Bahn verlassen. Danke. Wir stellen uns halt jetzt in einer speziellen Reihenfolge am Flugzeug auf, um dann im Notfall auch direkt angreifen zu können. Noch ein Stück, noch ein Stück, noch ein Stück, noch ein Stück. Bleib so stehen. Wir haben mit dem Cockpit gesprochen. Soweit ist alles okay, in Ordnung. Es wird ganz normal deboardet. Passagiere gehen raus und der Kollege vom Angriffstrupp, die überprüfen dann mit einer Wärmebildkamera, ob es da noch Probleme gibt in dem Bereich. In der Reihe 15 hat es wohl ein bisschen stärker gerochen und das überprüfen wir dann mal. Was denn mit dem zweiten Local Standby? Der zweite Local Standby wurde übernommen von dem EK-Zug. Die stehen noch da vorne Standby, die erwarten das Luftfahrzeug noch. Also innerhalb kürzester Zeit 2 Local Standbys. Der zweite war ein Vogelschlag, das kann schon mal passieren. Aber es ist selten, 2 aufeinander, oder? Ja, das gibt es immer wieder mal, aber schon selten auch. Aber wir sind dafür gerüstet. ...21er, das ist ja mit dem Vogelschlag, ne? Ja, Vogelschlag, genau. Triebwerk 1 wurde uns berichtet. Okay. Die Cockpit-Crew und die Kabinen-Crew waren sehr entgegengekommen, haben uns geholfen, haben uns auch gesagt, wie es sich angefühlt hat und nach was es gerochen hat. Wir waren eben noch mal mit dem Techniker oben, haben das Ganze noch mal durchgecheckt, auch mit der Wärmebildkamera, auch nasal noch mal überprüft. Auslöseursache nicht feststellbar. Hier zurück, Status 1 und fahren. Hauen wir wieder ab? Wir fahren wieder. In diesem Sinne, schönen Tag. Tschö. Gute Besserung, ciao.
Hi, Czerwonka, ich bin einer der Ärzte. Hallo, alle. Ihnen ist was auf die Hand gefallen. Genau, die Klappe von dem Container. Hier vorne tut nichts weh. Ellenbogen können Sie auch alles bewegen. Ja. Drücken Sie mal zu, so fest wie es geht. so. Greifen Sie mal zu. Okay, drücken Sie mich mal weg. Jetzt nochmal mit dem Finger, auch nach oben. Okay, da tut's weh. Ja. Also, wir machen Ihnen einen leichten Verband drumherum. Sie kriegen was zum Kühlen und dann muss ich Sie zum Unfallarzt schicken. Ja? Die Haut ist intakt, Sie können grundsätzlich alles bewegen. Also ich weiß jetzt natürlich nicht abschließend, ob da was zum Beispiel gebrochen ist. Das kann am Ende nur ein Röntgenbild zeigen. Ja? Und das muss der Unfallarzt machen. Schwere Arbeitsunfälle sind Gott sei Dank wirklich rar. Die sehen wir hier in der Klinik natürlich auch selten. Die sehen wir im Notarztdienst, wenn. Und kleine Bagatellunfälle, wie ich es jetzt mal bezeichnen wollen würde, die gibt es natürlich hier und da. So, und dann ist es aber so, dass die Berufsgenossenschaften klare Regeln haben, wie mit Arbeitsunfällen umzugehen ist. Erste ärztliche Hilfe ist immer erlaubt, aber alles, was einer intensiveren Therapie oder Diagnostik bedarf, wie jetzt bei dem Kollegen zum Beispiel ein Röntgenbild, das soll sich dann der Unfallarzt angucken, damit von Anfang an das in der richtigen Schiene gebahnt ist. Dann von meiner Seite alles Gute, gute Besserung. Danke. Kollegin kommt, macht den Verband und dann ab zum Unfallarzt. Ja? Dankeschön. Okay, ciao, alles Gute. So, hier ein Behandlungsraum, noch ein Behandlungsraum. Diagnostikraum zur Linken, unser Eingriffsraum, das Arztzimmer zur Rechten. Das ist unser Notfallraum und dem angeschlossen ist auch zum Beispiel unsere Blutdiagnostik, die wir hier vor Ort machen können. Wir können besondere Enzyme, die bei Herzinfarkten zum Beispiel eine Rolle spielen oder bei Thrombosen, hier untersuchen. Wir können die weißen Blutkörperchen bestimmen, wir können einen Entzündungswert bestimmen und das können wir alles hier. Ich habe 2013 angefangen, hier nebenher zu jobben. Das war natürlich der Reiz des Besonderen. Also Krankenhäuser gibt es, wie gesagt, am Meer. Den Flughafen, die Flughafenklinik der Größe gibt es meines Wissens nach nur einmal. Und aus dem bisschen nebenher reinzuschnuppern wurde immer mehr, sodass ich dann 2017 das behütete Krankenhaus verlassen habe, in dem es mir sehr viel Spaß gemacht hat. Aber eben gesagt, ich probiere das mal am Flughafen, weil den Flughafen, so gibt es nur einmal. Guten Tag, guten Tag, guten Tag, guten Tag. Ihnen ist ein Malheur passiert. Was kann ich tun? Ich bin operiert worden an der Nase. Ja. Und seitdem trage ich auch immer nachts diese Silikonkissen. Ja. Heute Morgen, als ich das rausholen wollte, ist eine stecken geblieben. Und die kann ich jetzt nicht mehr rausholen. Okay. Aber merken Sie noch, dass es da oben irgendwo steckt? Ja, irgendwo ist also sicher nicht irgendwo runtergefallen, runtergeschluckt oder so? Das steckt irgendwo noch oben. Also wir haben tatsächlich des Öfteren so Gehörschutz im Ohr, der verloren geht. Also Ohrstöpselchen, Oropax, da ist normalerweise ein Faden dran, also von den Kollegen auf dem Vorfeld als Gehörschutz. Und normalerweise kann man das mit dem Faden elegant wieder rausziehen. Und der Faden reißt dann irgendwie manchmal, ich weiß nicht warum. Und den holen wir manchmal raus, das ist unkompliziert, aber aus der Nase, das ist selten, weil normalerweise steckt da ja nichts drin. Aber wir gucken mal, was passiert. Ich gucke erstmal mit so einem Instrument, was eigentlich fürs Ohr ist, oberflächlich. Was arbeiten Sie? Ich bin Rückenfahrer. Okay. Und jetzt im Dienst? Ja, ich bin im Dienst, ja. Ja. Dann müssen wir Sie schnell wieder einsatzklar kriegen. Jetzt legen Sie noch mal den Kopf ein bisschen nach hinten. Genau. Ich will Sie nicht blenden. Alles gut. Ich nehme mal Ihre Lippe so ein bisschen. Ja, perfekt. Weil die Gefahr ist natürlich, dass es so weit nach oben gerutscht ist, dass ich es nicht sicher sehe. Ich sehe es, ich sehe es. Wir können ruhig das Ding rein tun, ist kein Problem, also ich bin schon abgehärtet. Dann nehmen Sie noch mal den Kopf zurück. Also wirklich, aber Sie sind ehrlich zu mir, Sie müssen nichts ertragen. Nein, alles gut. Das Problem ist, ich komme rein, aber dann bleibe ich im Nasenloch hängen, weil oben die Engstelle ist. Ich brauche eigentlich was nur einen Ticken länger ist, aber länger dünn bleibt. Haben wir was Kurzes, Gebogenes?
Aber ich könnte. Dann kann ich so rausziehen. Hoffentlich. Ich lasse ihn nicht gehen, bevor es draußen ist. Also ich kann natürlich nichts versprechen, aber den Kopf ein bisschen nach vorne. Voilà! Oh. Herzlichen Glückwunsch. Es ist ein Silikonplatzhalter. Die haben sehr gut gemacht. Dankeschön. Lassen Sie mich noch einmal gucken. Nicht, dass irgendwas blutet oder so. Gut, kommen Sie hoch. Haben Sie sowas noch daheim? Ja, ja. Okay. Auf alle Fälle, wenn das wieder verloren geht, ich weiß ja jetzt, wie es geht. Ja? Gut. Wie geht's dir jetzt? Mir geht's sehr gut. Dankeschön. Der Arzt hat das toll gemacht, muss ich sagen. Der Mechaniker. Der Mechaniker, genau. Super. Vielen Dank. Nicht dafür. Alles Gute. Alles klar. Ciao, ciao. So, ich muss das Ganze jetzt noch ein bisschen dokumentieren. Silikonteil. Silikon. Ja. Das Silikon. Weil ich muss ja jetzt das, was ich gemacht habe, beschreiben, dass im Zweifel auch ein anderer versteht, was ich getan habe. Abgeschlossen. Fertig. Wir sind ein kleines Rädchen im ganzen Betrieb. Wir haben gesagt, wir sind Schmiermittel im großen Zahnrad Flughafen. Wir helfen den Mitarbeitern, dass sie arbeiten können. Wir helfen Mitarbeitern, dass sie wieder gesund werden. Wir helfen den Fluggästen, dass sie fliegen können. Oder wir helfen ihnen auch, dass sie wieder gesund werden. Also wir unterstützen, wo wir nur können. Und ich bin schon stolz, Teil des ganzen Flughafens zu sein, obwohl ich doch nur Arzt bin. Das ist unser Balkon, nennen wir das. Hier ist unser Aussichtspunkt. Hier haben wir alles im Blick. Hier sehen wir alles. Und wichtig ist, welche Fahrzeuge im Einsatz sind. Und welche gleichen Einsatz fahren. Warum hast du dich eigentlich für diesen Job entschieden? Machst du ja schon sehr lange, ne? Ja, schon jetzt, das ist das 31. Jahr. Na gut, ich bin schon immer flughafenaffin. Ich bin ja so ein sogenannter Flughafenromantiker. Ich bin schon früher bei der Freiwilligen Feuerwehr gewesen, in Groß-Gerau hier im Süden vom Flughafen. Und ja, dann hat es mich hierher getrieben. Und wenn die Verbindung zwischen Feuerwehr und Flughafen ist dann auch schon eine geile Sache. Und ja, bin immer noch da, es macht immer noch Spaß. Nach 31 Jahren jeden Tag sehe ich die Leute gerne. So kann man weitermachen. Ja, im Norden des Flughafens haben wir ein Tier in Not. Warte. 22,2. Ist ausreichend. Bitte Tierbox mitnehmen. Bitte Tierbox mitnehmen. Ein Hase mit einem gebrochenen Bein vor dem Gebäude. Und die Kollegen sollen die Tierbox mitnehmen. V5B. Das Auto ist manchmal etwas eng für den alten Mann. Oh, komm her, mein Freund. Komm doch raus. Hm? Komm. Ja. Der arme Kerl. Liegt da unten drunter. Der ist jetzt ganz hinten in der Ecke. Ja, wir haben den hier entdeckt. Der hat ja hier die ganze Zeit gesessen.
Und er hat sich ja nicht bewegt dann und dann wussten wir schon, entweder ist er krank oder ist. Dann haben wir gesehen, an der Hinterläufe ist was. Wo hat er sich die denn gebrochen? Wie geht sowas? Ja gut, das kann hier ruckzuck gehen. Die Rasen sind ja hier im Vorfeld unheimlich vertreten. Die brauchen hier nur mal einen Wechsel machen auf die Straße und dann einmal erwischt. Reicht. Fahrzeuge haben wir genug hier im Vorfeld. Ja. Hast du denn? Hast du da drin? Okay. Ein großer Hase. Ja. Einliefern jetzt schnell. Er muss, dass er gleich zurückkommt. Es kommt tatsächlich leider öfter vor bei unserem Platz, dass gerade Jungtiere angefahren werden. Und gehört so ein bisschen zu unserem täglichen Geschäft. Vielen Dank, ne? Für euer Hochheben und alles, ne? War super. Alles klar, vielen Dank, macht's gut. Bis dann, ciao. Was macht ihr jetzt im Hasen? Wir bringen ihn ins Franziskushaus. Das ist so ein Container, so eine Tierauffangstation in der Feuerwache 1. Und dann wird er dann später von der Wildlife Control, von unserem Förster sozusagen, dann abgeholt und weiter versorgt. Ich guck. Wie kommt der jetzt hin? Naja, der ist ja jetzt wirklich schwer verletzt und der Ermittler hat das ihn vom Leiden erlösen. Ja. Die Gnadenspritze Machen wir dann. und danach wird er weg. Ist er weg. Ja, schon hart traurig, ne? Aber ist halt so. Passiert, ne? Unfälle. Ja, also das ist, da geht es halt wirklich ums Tierwohl und dass man dem dann halt wirklich die unnötigen Leiden halt dann eben ersparen. Ja. Genau. Vielen Dank. Das war lieb von dir. Willst du noch eine? Nee, passt, danke schön. Wunderbar. Der RTW hatte einen Einsatz im Bereich des A-Plus-Fingers hier oben, wo der Point of Interest ist, der rote Punkt. Und der RTW hat das Notarzt-Einsatzfahrzeug nachgefordert. Der wurde jetzt alarmiert, weil sie einen Notarzt brauchen. Wir fahren Alpha 66. Dort Nachforderung vom RTW. Okay. Ja. Genau, also auf eine Position, eine Luftfahrzeugposition und da ins Flugzeug oder Im RTW. Im RTW. Also Kollegen vom Rettungswagen sind schon da und haben jetzt um Unterstützung gebeten, vermutlich zur Schmerzbehandlung. Na, sie starten jetzt hier an der Ambulanz, die ist hier, müssen hier rein, fahren hier rüber, außen rum und die Einsatzstelle ist hier in dem Bereich irgendwo, im A-Plus-Bereich. Also sie müssen schon noch ein Stück außen rumfahren, weil die Flughafenambulanz ja im Prinzip außerhalb des Flughafengeländes ist. Der Flughafen ist sehr speziell, keine Frage, aber
Das ist am Ende die Ortskenntnis, die du halt brauchst. Und das macht keinen Unterschied, glaube ich, ob du dich jetzt gut in Bornheim auskennst oder ob du dich gut in Vogelsberg auskennst. Also da, wo du halt arbeitest, musst du wissen, wo welche Hausnummer ist und wo der beste Bäcker ist. Flugzeuge haben immer Vorfahrt. Einzige theoretische Ausnahme ist, wenn der Pilot eindeutig uns einen Hinweis darauf gibt, dass er uns vorbeilässt, weil er uns eben wahrgenommen hat und sich die Situation gerade anbietet zu bremsen. Also da versuche ich tatsächlich auch meinen Kollegen jetzt so ein bisschen mit zu unterstützen, in Anführungszeichen, dass ich so ein bisschen mehr die Augen offen halte, wie jetzt eben auf einer Autobahn, wo es eigentlich nur geradeaus geht. Ja. Ja, da hinten steht er. Salut. Hi. Das ist der 56-jährige Hi. Kam jetzt aus Neuseeland, über San Francisco hierher nach Frankfurt, hatte seit 20 Stunden Oberbauchschmerzen, Blutdruck war hyperton mit 160/80. Während der Anamnese ging dann die Herzfrequenz aber hoch auf 170. Neurologisch komplett unauffällig, keine Vorerkrankung bis auf den Gallenstein bekannt und gibt aber die Schmerzen auf der Skala mit einer 8 an. Welcome to Germany. Thank you. Okay. As I understood, it started suddenly. Yes. Let's call it pain in your belly, in your chest, right? Chest, not belly. Chest. Like Okay. in the middle here. In the middle, okay. And heavy breathing. Because of the pain, it's making me breathe hard. Okay, okay. Habt ihr schon irgendwas gegeben? Nee, noch gar nicht. Something's wrong or not working like normal. Yes. What I'd like to do is to give you some painkillers and then go to a hospital for further checkup, examination and maybe treatment if necessary. It sounds good. Okay? Ja. Und habt ihr schon irgendwas aufgezogen? Okay. Ja. Okay, so. Also man muss bei der Geschichte, auch bei der persönlichen Geschichte, so ein bisschen dran denken, dass er vielleicht eine Thrombose mal hatte, jetzt vielleicht eine Lungenembolie, kleiner Herzinfarkt könnte dahinter stecken. Vielleicht ist es auch gar nichts, vielleicht ist es einfach ein bisschen Luft im Bauch, die ihm auf den Brustkorb drückt, aber who knows. Ah ja, ich fahre mit. Dann fahren wir in die Uni. Ja, das ist doch gut. We go to the university hospital. We will reach the hospital within 15 minutes and go to the emergency room. They will search and rescue if necessary. Ja. .1 kombiniert mit dem 84.2 beide mit Notarzt und Signalrichtung Uni dort avisiert. Verstanden. Fahren wir hier rechts, dranbleiben wir hier rechts. Ich weiß nicht, welche Seite. Wir sind da! Was riecht denn das? Was ist denn das? Kenn ich doch Ich irgendwo. weiß es nicht. Es hat anscheinend was von Gas tatsächlich, aber hier gibt es kein Gas am Schluss. Ich gehe mal auf Erkundung, ich gucke mal hier draußen, ob ich was finde. Seid so gut, geht mal alle raus bitte. Wir wissen nicht, was das ist. Irgendwas riecht ja komisch.
Gute. Geht mal bitte alle raus. Weiter auf Erkundung. Kein Gasabschluss hier im Haus. Wir haben ja kein klassisches Gas. Hausgas haben wir hier ja nicht. Wir haben ja überwiegende Fernwärme. Aber trotzdem muss man halt jetzt mal überprüfen, wo der Geruch herkommt, weil er war ja wahrnehmbar. Ne? Deswegen haben wir jetzt hier drin mal der Angriffstruppe überprüft hier drin den ganzen Bereich mit dem XRM und auch mit der Nase so ein bisschen. Aber es riecht wohl draußen ein bisschen mehr. Ja, das ist aber nur hier draußen, oder? Der Kollege hat gerade gesagt, oben riecht es mehr. Wo, in welchem Bereich? Jetzt direkt. Geh mal ein Stück mit. Und alle Personen raus. Ja. Nur mal bitte raus aus dem Gebäude, weil wir wissen nicht, was hier riecht. Ne? Danke. Und unten dann bitte unten bleiben dann bitte. Habt ihr da oben irgendwas? Hallo? Hallo, schönen Tag. Schönen Tag. Haben Sie irgendwie einen Geruch festgestellt, was wie Gas riecht? Ja. Das ist ganz schwer zu sagen, ob es wie Gas riecht, aber es riecht. So, es riecht so ein bisschen, ja. Ob es jetzt Gas ist, keine Ahnung. Okay, aber also es riecht nach irgendetwas, ja. Aber jetzt nicht also mehr hier so. so um die Ecke, in dem Gang war es irgendwie am stärksten. Okay, dann gehen wir da mal gucken. Alles klar, danke. Bitte unten aufhalten, ne? Ja. Habt ihr glücklich einer von euch? Mach du. Wir haben jetzt die Vermutung, dass es wahrscheinlich eine hochgegangene Kfz-Batterie ist. Kann einer Richtig. von euch mal mit seinem Trupp runterkommen und hier unten die Halle überprüfen, da wo die Ladegeräte stehen? Wo So die riecht Akkus es, geladen genau. Batteriesäure. Ja. Ja, da kommen wir runter. Also es scheint wohl wirklich so, ist so irgendwie ein bekannter Geruch, den kennt man. Das wäre vermutlich eine hochgegangene Kfz-Batterie. Autobatterie oder sowas, oder? Von einem Gepäckschlepper. Gut, dann nehmt den mal vom Netz und guckt mal, ob wir an die Batterie rankommen. Ja, die ist hier an der Seite. Also es handelt sich wohl um eine geplatzte Autobatterie, das so ein bisschen süßlich riecht. Sie können wieder weiterarbeiten. Ah ja, abklemmen und Fachwerkstatt, weißt du. Und letztendlich ist es wohl der Gepäckschlepper, der einen Batteriedefekt hat. Man darf nie was ausschließen. Es kann ja auch sein, dass im Gepäck sich was befindet, was da nicht reingehört. Deswegen muss man das auch schon richtig überprüfen. Das gibt immer mal wieder Geschichten, wo man dann feststellt, dass dann Campinggasflaschen in einem Koffer drin sind oder sowas, die dann ausgasen. Also man darf nie was ausschließen. Hinne gut? Da war ein Tag voller Höhen und Tiefen. Das war ein Tag am Ende aber wie der andere. Also einen, den ich heute Morgen mir nicht so hätte ausmalen können. Ich ziehe mich jetzt gleich um, ich fahre nach Hause. Die 20 Minuten Autofahrt, die reichen mir, um hier mit dem Tag heute endgültig abzuschließen. Und dann gehe ich einkaufen, Wasser muss ich holen. Dann mache ich bestimmt noch was zu Hause mit der Familie. Und dann kommt ein neuer Tag.